Okay. Go. Was? Go. Alter. Ah, das sind Steine. Wie hast du das selber reingemacht? Ey, nicht auf mich. Nicht auf den Kameramann. Steine raus. Und auch Steine in den Kopf. Da schießt er einfach so Eugen ab. Eugen, dein Arsch ist im Weg. Echt? Ja. Ist ja voll geil. Ah, meine Schuhe. Michi, zeig mal deine Schuhe. Heb die mal in die Kamera. Wie sahen die vorher aus? Ein bisschen mit Farbe. Das gibt auf jeden Fall eine Menge Views. Ich nenne das Video der Schuh ohne Farbe. Das war ein geiler Kick-Eugen. Warte, wie viele Teile habe ich jetzt? 3 oder 4? Ich glaube 3, oder? 3. Okay, dann mache ich glaube ich 3 verschiedene Abschnitte. Der erste heißt Lagerfeuer Teil 1, Teil 2 und Teil 3. Ach, kommt jetzt. Bisschen staubig. Zeit, unsere Schuhe sind schon ganz grau, Michi. Jetzt eure. Meine sind noch voll Alter, mit wie Farbe. geil sieht das aus. Michi, komm mal kurz her. Michi, Schuhvergleich. Michi, ganz kurz. Unsere 3 Schuhe. Okay, Eugen in die Mitte. Welche Schuhe sind wohl am saubersten? Oh, meine Michi, Füße sind ganz schön warm. Deine Schuhe sind im Video weißer. Ah ja, die sind voll weiß. Ich glaube, meine sind am weißesten. Weil sie halt... Weiter Gas halten. Alter, mein Handy ist voll dreckig geworden wegen euch Spasten. Du bist Kameramann. Leg dir ein besseres Handy zu. Nein, Kameramann. Handy. Hey, okay. Ich bin der Handymann. Ich bin der Handy. Okay, Michi, wir sind gleich bei 2 Minuten. Hau noch einen fetten Spruch raus. Da ist was geflogen. Sieht aber aus wie Döner. Falls ihr wissen wollt, was er... Ey, komm mal her, ich muss dir was zeigen. Falls ihr wissen wollt, was er damit sagen will, müsst ihr euch die anderen Parts anschauen. Und die Schlotterer wie Skateman.